Unglaublich, die Katze. Das ist auch unglaublich. Grüßt eich, der Fighter is da. Heit spielen mer wieder Blitz 04 ComLiga. Und weil mein erster Gegner so zwischen 14 und 14:30 kommt und mich die Katz so nervt, dun mer jetzt erst noch ein Spiel zum Warmspielen spielen, denk ich. Was? Schau, das werden wir jetzt noch 100 Mal machen müssen. Die ist nämlich wahnsinnig lästig, die Madame. Die ist so lästig. So. That's good. Machen wir Backel auf. Darfst du der Katz nicht lieb sein, die kommt sonst die ganze Zeit. Gut. Wie? Manchmal muss man die echt anschauen, gell? No way! Ah, hab nicht aufgepasst. Okay. War nicht schlimm, dass ich nicht aufgepasst hab. Oh, ich bin ganz im Bild. So, so, so. Nee. Ach so, warte. Mal wieder. Hey Joel, grüß dich. Ich hab Verzögerung, was ein Grund ist, warum ich so spät immer mitkriege, dass ihr schreibt. Also nothing. Ach, Mieze. Ja, Mieze. Grüß dich, Tilo. Schön, dass ihr da seid. Oho. Ja, süß schon, aber lästig. Hübsch. Kriegt ma was dafür? Das schaut hübsch aus. Komm. Mir spullen des Woch koi Weekend League. Zum Glück. Heit spullen mir bloß e bissel Liga, wo mir wahrscheinlich auch auf die Nüsse kriegen. Und sonst? Scheiß ma uns net an. Mei Mieze, bitte. Du liegst die ganze Nacht wieder auf mir. Nee. Ich weiß, ich bin total schlecht zu dir. Ja? Kann ja auch besser irgendein Sevilla-Typi als. Okay. Nee, nimmt sich alles nix. Oh Gott, die Verzögerung. Weg, weg, weg. Und wahrscheinlich auch, genau. Ba, ba, ba. Und last but not least. Nummer Schmarrn. Weil wir den ja nicht gerade eben im Pack hatten. Komm, nehmt's mit. Schenk ich eich, schenk ich eich, schenk ich eich. So, da wieder Sevilla. Las Miranda den Sevilla. Wenn ma da rot-weiß, ja, vielleicht gefällt's am. Tschüss. Und tschüss. So. Mir haben was verkauft. Ha, so schnell kann's gehen. Unglaublich. Wieso ist der so viel wert momentan? Ich verstehe es nicht. Können wir nicht nachvollziehen. Ach so, ich muss nur online gehen, damit die das sehen. Zack. Und dann müssen wir nur eine Nachricht verschicken. Ah, wir müssen nur eine Nachricht verschicken. Das machen wir aber wieder so. Nachricht verschicken. Hätte ab jetzt Zeit. So. So, und dann wieder zurück. Jetzt passt's. Jetzt passt es. So gefällt mir das. Jetzt muss ich bloß noch da den Chat schnell aufmachen oder die Nachrichten aufmachen, damit ich das mitkrieg, wenn einer schreibt, oder? So, aufgemacht, erledigt. Zigaretten anzünden, Spiel gestartet. Ich muss noch hier, ja. Egal was. Gut, machen wir. Mit Italiener zum Torschützen und Franzosen zum Vorbereiter. Das parallelisieren wir jetzt. Parallelisieren, das ist natürlich auch ein sehr schönes Wort. Wie geht's euch so? Tilo, was macht die Kunst? Ich hab keinen Italiener und keinen Franzosen dabei. Nee, hab ich wirklich nicht. Aber einen Franzosen haben wir auf der Bank. Und einen Italiener zum Torschützen. Da haben wir einen. Ja, nehmen wir den mit. Statt ihm. Es ist Wochenende, da geht's mir immer gut. Alles gut, Joel, musst du nicht. Du du arbern. Beim Zuschauern wärst nämlich net zahlt. Oder fürs Zuschauen. So, das heißt, wir machen jetzt dann ein Tor mit dem, nee. Benfica. Wer ist denn da ein Benfica-Spieler? Ach so, nee, ich muss ein Tor machen und der muss auf dem Platz stehen, glaub ich. Irgendwie so war das. Genau. Dann tun wir dann einfach den Coman rein und machen eine Vorlage. Ah, das geht schon. Wenn's nicht geht, geht's halt nicht. Juhu. Genau. Der einzige Tag momentan, wo ich mich freue, in die Arbeit zu gehen, ist Freitag. Da ist der Tag nur 4,5 Stunden lang und danach, den muss ich mir nehmen für Super Bowl, weil sonst überlebe ich den Montag nicht. Wird auch spannend. Wir wissen noch nicht, wie wir es machen, aber wir wollten eigentlich zumindest uns streamen. Das wird wieder so ein Männerabend-Gesaufe. Wobei Abend ja nicht stimmt. Oh nee, ich glaube, ich muss noch umstellen. Die stehen wieder sonst wie. Genau. Körper nach hinten. Martinez. Martinez. Coman. Und da Immobile. Genau. Und bei mir ist das in der Arbeit genauso und dann ist das der einzige Tag momentan, wo ich mich frei. Weil bei uns ist momentan ganz schlimm. Es ist viel zu wenig Arbeit da. Das Corona macht uns zu schaffen. Alles ätzend. Ja. Uhu. Oh. Sokrates. Stark. Stark treiben wir das. Ja, jetzt reicht's dann. Ach so, okay. Ah ja. Naja, ob das jetzt so. Ich möchte die Aussage verweigern, weil sonst heißt's, dass ich Leit dazu anstift, dass blau machen. Mit Flanke, oder? Nee, nur zum Vorbereiter. Dann hätten wir das jetzt erledigt. Franzose Vorbereiter, Italiener Torschütze. Na, das machen mir seit Jahren, dass mir uns den Tag danach freinehmen. Das is jetzt bloß dieses Jahr schwierig, weil es kann bloß oaner kemmen oder vielleicht kommt er mit seiner WG. Dann sind's zu zweit. Gott. Stimmt, jetzt nur noch gewinnen. Aber ich glaub nicht, dass wir das verlieren. Da müsst ich mich schon sehr dumm anstellen. Nein, zu dem wollte ich nicht. Ich wollte nach oben spielen. Zeitung, der stand in der Zeitung von vorgestern. Wenn das halt in der Weekend League aa mal so laffe dät, gell? Aber da muss man immer so ganz brutal atmen. Aber ich frei mich drauf, dass ich jetzt ein Weekend League freies Wochenende, jetzt hab ich's. Weil das tut so weh, net nur an der Hand oder sonst irgendwas, sondern aa im Kopf. Mei Frau sagt immer, wenn's das net spielst, bleibst gesund. Da hat's aa recht. Gott. Der geht ins Aus. Nee, tut er nicht, doch. Ich lese gerade ein Kraftbuch, ja, wei, aber jetzt verstehe ich, warum ich keine Muskeln hab. Okay. Warum hast du keine Muskeln? Also ich hab keine Muskeln, weil ich nichts tu. Wobei, gar keine Muskeln stimmt nicht ganz. Ich hab schon das, aber das is alles nur das, was ich in der Arbeit zustande bring. Weil ich da das Metall dann doch noch irgendwie durch die Gegend schleppen muss. Oyarzabal. Wenn man sie vorne nicht macht, kriegt man sie hinten. Leverkusen weiß das. Mein Gott. Puppe! Geht doch. Kannst ihr vielleicht vom Tisch owwe gehen, Miezis? Bitte. Du auch, Shawnee, bitte. Danke. Sehr schön. Da Schorsch, da Schorsch, da Schorsch. Muss ich gegen Schorsch noch spielen? Wahrscheinlich. Kann mich nicht erinnern, dass ich das schon getan hätte. Pfeif ab. Danke, ich kann antworten. Hab noch eine Halbzeit, dann können. Jetzt mal schauen, wer ist der Schorsch? Wer ist der Schorsch? Wo ist die Liga? Da ist die Liga. Der Schorsch, der Schorsch, der Schorsch. Aber en Schorsch hab ich schon. Schorsch, mir haben schon. Schorsch, wir haben schon, Komma. Da war dein Vorgänger. So, dann machen wir da weiter. Da ist er wieder. Dich grad vorhin gefragt, warum du keine Muskeln hast. Wie kann das sein? So ein bisschen Muskeln hat doch jeder. Zweigeloffe. 3:0, läuft noch besser. Okay. Ja, ich hab das auch irgendwann mal versucht, aber ich hab keine Disziplin für sowas. Deswegen ist es bei mir nicht, also ich bräuchte jemanden, der mir so richtig in den Arsch tritt, damit ich da mitziehe, aber irgendwie passiert das einfach nicht. Ich find den richtigen nicht. Ja, ich find das ganz schlimm, mich da selbst aufraffen zu müssen. Ich hab dann mal gesagt, ja, dann geh ich heut laffe oder so. Dann hab ich mir Laffschuh gekauft und dann bin ich e Woch lang jeden Morgen zum Laffe gegangen, aber irgendwie, es bleibt nicht aus, dass das sofort wieder einschlaft. Und dann hab ich's irgendwann einfach aufgegeben und gesagt, dann werd ich halt fett. Dann lebe ich mit meinem Ranzen. Oh, der war scheiße. Dann wünsche ich dir viel Spaß, wenn du auch eine Runde FIFA spielst, und viel Erfolg. Oh, nein! Suarez. Ich weiß gar nicht, warum ich den erschwitzt hab. Den werd ich nie spielen. Also in der Liga muss ich ihn spielen, weil ich keinen anderen nicht wirklich hab, aber zu spät. Ja, finde ich auch. Solange ich gesundheitlich keine Probleme hab, weil ich einen Ranzen vor mir herschlepp, ist alles okay, finde ich. Oh, du musst Richtung Ball laufen, nicht vom Ball weglaufen. Oh, stark. Danke dir. Oh nein! Das kam für mich überraschend. Ciro Immobile. Merci. Nein, spiel ihn halt einfach die Linie runter. Foul. Ach komm, Schiri. Der lässt mich doch voll auflaufen. Jawohl. So, das müsst's gleich gewesen sein. Das war's. Sehr schön. Warm gspielt. Jetzt fehlen bloß noch die Gegner. Mal schauen, gegen wen muss ich eigentlich wie spielen? Der Dania, glaub ich, is auswärts, heim, ich weiß es nimmer. Aber da werd ich jetzt tierisch auf die Nüsse kriegen. Na, oh, da darf ich, da hab ich heim. Da werd ich auf die Nüsse kriegen und der Hangman, gegen den hab ich eigentlich schon gespielt. Aber das is mir wurscht. Das machen wir dann einfach nochmal. Jo. Zwei Aufgaben erfüllt. Ja, das hoffe ich, dass ich jetzt zwei Aufgaben erfüllt habe. Genau. Und nein, ich hab's nicht erfüllt. Ich hätte mit einem Liga NOS-Spieler treffen müssen. Ich hab was verkauft. Egal. Aua. So. Danke dir, Tilo, danke dir. So, ist da Dania eigentlich online? Jupp, kann ich. Passt. Ja. Jetzt haben wir ein bisschen Zeit zum Ratschen. Genau. Genau den. Hey Chris, Christi, schön, dass du da bist. Ich hoffe, es geht dir gut und ich hoffe, du hast bisher einen schönen Tag gehabt. Boah, das war fast fehlerfrei, oder? So. Gleich erstes Spiel des heutigen Tages. Da kriege ich dann tierisch auf die Nüsse. Bin ich fest von überzeugt zumindest. So, nee, da muss ich ja raus. Ja, Freitag geht's mir fast immer gut. Da muss halt wirklich was Schlimmes sein, das nicht gut ist. Wie, alle offline? Ach so, ich muss neu machen. Deswegen. Normal, online, alle sechs. Jawohl. So, noch ein bisschen warten. Noch ein wenig warten. Ich find es gut, heit is es Delay gar nicht so krass wie gestern. Welches Fach? Welches Fach? Ich hab auch Fünfer geschrieben. Gegen Dardania, das ist, ja, sag ich dir gleich. Dardania hat welche Mannschaft? Valencia. Nein, Mathe, glaub ich, hatte ich nie eine 5. Zahlen sind mir immer zugeflogen. Weiß ich nicht warum. Dafür war ich in anderen Fächern extrem gut. Gegen Valencia muss ich spielen mit Atletico. Ja, zum Glück sind wir nicht alle gleich. KPA? KPA, mein Lieblingsfach, keine persönliche Aussage. KPA, was heißt KPA? Chris, das ist gar nicht so schwer. Du machst in der Woche ja eigentlich zwei Spiele. Das sind zweimal 20 Minuten. Die kannst du ja irgendwo zwischendrin neischirmen. Ja, dann ist es. Ach, Kappa. Ah, Kappa. Ja, ich bin alt. Ich muss das nicht mehr verstehen. Jugendsprache und so. So, los geht's. Einladung raus. Ja, ist gut. Wir dürfen zwar jetzt schon die komplette Hinrunde spielen, aber nee, du musst wechseln. Paderborn ist nicht richtig. Ja, das ist die richtige Liga. Und das ist der richtige Verein. So sieht das gut aus. Ja, wir lassen das so. Na, viele Spiele sind ja gemacht. Bei uns in der Liga ist jetzt einer raus, der hat einfach gemeint beim letzten Spiel, das ist ihm zu viel Beschiss gewesen. Wobei halt einfach das Spiel einfach so ist. Du musst ja nicht alle Spiele nachholen. Du musst ja bloß die machen, die noch offen sind. Mir hat auch gerade einer gefragt, ob wir spielen, und ich hab dann nachgeschaut und dann ist mir aufgefallen, dass ich gegen den schon gespielt hab, bloß nicht gegen den. So. Then we have a look. Ich weiß nicht mehr, wo die Einstellungen sind. Das ist gar nicht gut. Aber ich glaube, das sind die Einstellungen. Nee, ganz so leicht mach ich's dir dann auch nicht. Oh ja, jetzt geht's los. Oh Mann. Ich hab's gesehen, bloß zu spät. Ah, der hat's kurze Eck aufgemacht. Schade. Hätte er sein können. Oh, oh. Welcome back, Joel. Ihr wisst ja, wie es ist, wenn man spielt. Da geht der Chat etwas hinterher im Kopf. wollte ich gar nicht so. Jetzt will ich ihn so. Ha. Ich muss dreckig spielen, sonst gewinn ich gar nix. Warum spiele ich den kurzen Pass? Warum nicht gleich vor? Einfach weg das Ding. Boah, das ruckelt aber schon sehr. Und wieder macht das kurze Eck auf und wieder merk ich's zu spät. Grützi Fünferl. Boah, das wär schon böse durchbacken gewesen. Den hab ich vorher gesehen und trotzdem hat's nichts gebracht. Retour, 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 Jungs, zurück. Oh nein. Christi Davy, schee, dass du da bist. Ich hol gleich alles nach im Chat. So, jetzt da. Wenn du mitspielst in meiner Liga, kriegst, welches Torwart hast du? Baby Schmeichel, ah, okay, ne? Ja, kennt mich nicht, Schmeichel, ich habe Courtois, Tag, oder Christi Davy. Daumen hoch. Ich weiß auch, Parade, oder. Gut, aufgeholt. So, jetzt. Standardtausch. Oh, nicht jetzt. Jetzt kommt die Post. Jetzt kommt die Post. Zefix. Ja, bitte, nicht raus. War gar nicht die Post, war der Sohnemann. Genau, da ist er wieder. Der Sohnemann, der Jüngere. Und die Schwiegertochter, die zukünftige, die seht ihr nicht. Hast du überhaupt Zuschauer? Ja. Wie viele denn? Sechs. Warum macht ihr sowas? Ich weiß es nicht. Bloß den Ball schnell ins Aus gehaut. Ah, das ist so fair. Das ist so fair. Das ist online. Ja, das ist online. Ja. Das ist so fair, dass er mir den Ball zurückgibt. Das ist so geil. Nee. Wir haben zweite Halbzeit. Nein, Ragnar, nicht da hoch. Geh vom Fernseher weg. Hast du schon das Ragnar-Gewehr? Nein. Das Ragnar-Gewehr. Ah, so, jetzt. Wieder volle Konzentration. Es wird gelagert. Krankenhaus wird gelagert. Das letzte Mal, dass du so auf mich drauf hast, war mein Arm voll Scheiße. Sie sagen alle Hallo zu dir übrigens. Hallo. Hallo zurück. Wo steht denn das? Ach, da. Im Chat. Nein, nicht zu ihm. Der andere läuft doch. Basti ist weiß. Basti liegt im Flur. Nein, Basti ist nicht weiß. Basti ist nicht weiß. Nein. Blau, blau. Ach so, ja, stimmt. Ich bin Atletico. Ja. Wurde mir zugelost. Ich hab's mir nicht ausgesucht. Rotze Fünferl. Stark. Starkes Tackling. Ihr schaut Sonntag hier, oder? Ja. Die sind alle so viel stärker wie ich, gerade was die ganze Skillen angeht. Aber das Symbol, was du die ganze Zeit auftaucht, ist deine Internetverbindung? Nein, eigentlich nicht. Ich weiß nicht, was das heißt, keine Ahnung. Das ist seit dem FIFA erst. Mei, lauf halt weiter. Scheiße! Naja, aber es ist auch schon schlimmer ausgegangen. Es geht bestimmt auch noch schlimmer aus, wenn ich gegen Real spiele, ist vorbei. Mei, du blöder Kader oder Katz. Jedes Mol. Ja, sie wären ja riesig, aber. Was machen die die ganze Zeit da? Kannst du euch das Babybettchen? Zefix. Schade, das hat auch fast nach Fußball ausgeschaut. Ist das dann auch schon? Ja, was? Ich glaub, das Symbol ist doch deine Internetleitung, Basti. Du musst schneller treten bei deiner Bambusleitung. Meine Internetleitung ist wahrscheinlich fünfmal so schnell wie deine. Möglich? Weiß ich nicht. 400.000? Hä? 400.000. Wer braucht sowas? Ich. Braucht doch kein Mensch sowas. Ich brauch sowas. Ich hätt für 2 Euro weniger die Hälfte gekriegt. Also hab ich die 2 Euro draufgelegt. Das ist ganz einfach. Brauch nicht mal eine 200.000er. Ja, die fangen irgendwie alle da an. Ach komm, der war doch schon beim Ball. Ja, jetzt klapp ich komplett zusammen. Genau. Möchtest du mit uns nach Hause kommen, Ruby? Ja, nehmt sie mit, bitte. Ja, klar. Schlimm ist, dass ich 1:0 geführt hab. Aber er sieht halt, wie ich spiele, und das kann er dann gut außer Gefecht setzen. Ja, das war nicht so. Der Sohn ist lustig. Danke, Joel. Wieso? Weil er das sagt. Er hat gesagt, der Sohn ist lustig. Ja, irgendwann muss er ja lustig sein. Du Flitzpiepe. Ja, haben die gerade irgendwie die Kamera um? Ah! Schon bin ich wieder in der Mitte von der Kamera. Unten war's besser, da hat man weniger von dir gesehen. Ich hab dich auch lieb. Du wirst enterbt. Ich hätt was geerbt? Ja, du hättest. Nein, muss man machen. So, jetzt müssen wir ein Bild machen. Gehen wir vorne schnell rauchen? Du kannst auch hier rauchen. Ach so. Digga, im Raum. Nein, nicht Basti. Ja, die eine ist auch egal. Es geht um deine Enkelin. Ja, die übrigens gestern was von Samantha und Yannick geschenkt gekriegt hat. Von mir nicht. Falsch. Wo ist denn das, dass ich das jedes Mal suchen muss? Wo sind denn die Tore? Da. Elsa? Oh Gott. Du wirst dich freuen. Ach, erklär ich später. Das erklär ich später. So, dann muss ich jetzt hier kurz. So, hallo und groß. Ich sehe den Chat nicht mehr. Hör auf. Nein. Ach so. Schon immer. Ja. Da haben wir. Ihr gebt euch, findet ihr lustig. Ach, guck mal, da war jemand schneller wie ich. Ja, dann poste ich die Bilder nicht mehr. So, wer ist jetzt als nächstes dran? Wer hat da noch gefragt gehabt? Der Schorsch, gegen den haben wir schon gespielt. Ja, gestern haben wir doch noch eins ausgemacht. Wo ist er, wo ist er, wo ist er, wo ist er? Ich find ihn nicht mehr. Der Hangman, glaub ich, war's. Egal. Etwas zu hoch. Egal. So, beenden, beenden. Dann kann ich da wieder groß machen. Gehen wir vor? Du, ich mach mir in der Liga überhaupt nichts draus. Ich krieg sowieso auf die Fresse. Das ist so der Plan. So, dann setzen wir euch jetzt meine zukünftige Schwiegertochter daher, die erzählt euch irgendwas und wir gehen eine rauchen. Ja, genau. Ja, genau, so läuft das jetzt. Da, wenn du dich hinsetzt, kannst du mit den Leuten reden. Die tun dir nichts. Da antworten sie und bitte. Was? Da ist der Text und da sprichst du rein. Du kannst auch ganz normal eindeutig laut sprechen. Erzähle ihnen irgendeinen Schwank aus deiner Jugend. Nee, das wollen die gar nicht wissen. Oh, die wollen alles wissen, glaub mir das. Guten Tag. Aha. Sehr gut. 25. Und was wollen sie? Fragen sie dich aus, ja? Ja, die fragen mich aus. Die müssen Sie sagen, wie alt sind Sie? Ja, die haben schon gefragt, ob ich, das geht ja noch, solange nicht kommt Körbchengröße. Die haben mich schon gefragt, ob ich schon in Rente bin. Ja, du bist ja auch alt. Weil meine Söhne so alt sind. Ja, du bist ja auch alt. Ja. Das ist deine. Dicker, hör auf, die Kamera zu verstellen. Und ich möchte mal den Redekontakt einstellen. Er hat irgendwas gefragt, keine Ahnung, ich hab's nicht verstanden. Sie sehen für 25 Jahre sehr gut aus. Deswegen habe ich Sie genommen. Kader, hör auf, die Kamera zu verstellen. Wir übernehmen jetzt den Stream. Tschüss. Spielst du für mich? Nein, nein, tust du nicht. Ja, doch, ich spiele für dich FIFA. Aber kann man da auch mit Frauenmannschaften? Nein, du musst Atletico nehmen. So, wir sind wieder weg. Atletico nehmen. Ihr seid wieder weg? Wir hauen wieder ab. Dann lasst euch noch mal drücken. Wegen Corona weiter. Ja. So, und wir zwei natürlich auch. Na toll, jetzt hat sie Corona. Jetzt müssen wir ins Krankenhaus fahren und die Entbindung einleiten. Verdammt. Du bist schuld. Ich bin wieder da. So. Bis dann. Da waren wir einkaufen, hab ich extra geguckt, ob du grad streamst, aber da warst du noch nicht online. Ich bin seit halb 2 online. Hab ich doch gesagt. Ich hab dir gesagt, aber ich hab extra auf YouTube geguckt. Halb 2? Ja, immer noch auf YouTube. Aber ich muss schon was nachschauen. Gib mir mal schnell den Controller. Ja, mach. Ach so, da muss ich wieder. 400k-Leitung hier hast. Mann, das ist aber eine schöne PlayStation. Wo hast denn die her? Das ist meine alte. Welche denn? Die? Ja, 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 ja. Die da steht, das ist meine alte. Ach so. 100 oder so kommen, glaub ich, an hier. Weil das Kabel so lang ist. Passt optimal. Ja, denke ich auch. Für WLAN? Ah, nee, ist mit Kabel. Das Kabel, ja. Ach so. Deswegen ist das Kabel so lang. Das ist 30 Meter Kabel. Viel Spaß noch. Vielleicht komme ich auch mal schnell in den Stream rein. Ja, komm rein, sag Hallo. Oder Party. Ja, wir können auch Party machen, klar. Ja, schauen wir mal. Wollen wir auch streamen? Wollen wir Minecraft streamen? Wollen wir Minecraft spielen? So, da sind wir wieder. Schade, jetzt ist Euder da. Danke, Joel, ich hab dich auch total lieb. Ja, die müssen ja noch, keine Ahnung, Schwangerschaftsgymnastik machen oder so. Nee. Also er, sie nicht. Weil er ist schwanger. Ja, ich muss das Atmen üben. So, wie spät haben wir schon? 3? Nee, wir haben noch nicht 3. So, dann spielen wir derweil wieder Ultimate Team. Dann machen wir jetzt noch ein Spiel, dass wir den... War sie? Wir haben nämlich nichts gehört. Aber ihr könnt auch mich fragen. Ich versuche auch zu antworten. Und es gibt auch seit Neuestem, müsste es funktionieren. Ja, deutsche Schreibweise und so. So, jetzt. Befahle. Das ist richtig, das traut sie sich wirklich nicht. Sie ist nicht der Mensch, der gerne Nein sagt. Das müssen wir ihr noch beibringen. Ja, kann ich mir gut vorstellen. Aber zumindest hattet ihr was Schöneres zum Anschauen als mich. Ja, Sean, schön, dass du da bist. Auch du hast deinen Platz hier auf der Decke. So, Squad Battles. Und jetzt mit dem Schnoss-Fuzzi treffen. Das schaffen wir auch auf Weltklasse. Die hat sie wahrscheinlich nicht. Da hätt sie wahrscheinlich auch Nein gesagt. Chris, immer gerne. Das hat Weißt, wie's is. Support ist kein Mord oder so ähnlich war das. So, ja. Wir warten ja noch auf weitere. Anfragen. Danke. Ja, ja. Ich habe mir Mühe gegeben, meine Befehle so zu formulieren, dass sie nicht wie bei allen anderen sind. Wenn ich das Spiel verliere, dann verlose ich 100 Euro PSN. Aber das wird nicht passieren. Ah, das war der falsche. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wie kann der Ball nicht drin sein? Das komplette Tor war leer. Oh jemine. Oh ja, läuft. Ah! Ja. Stark. Da wollte ich überhaupt nicht hinspielen. Nun Gott, aber wer kennt das nicht? Ja. Mei Katzenherz, halt auf, euch zu hauen. Das muss doch net sei. Seid's lieb zueinander. Oh, der war sexy. Da war kein Abseits, du brauchst deine Hand nicht. Ah, das war doch kein Abseits. Ja, wo ist das Abseits? Nee, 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 nee. Niemals. Niemals. Niemals nicht. Oh, stark. Ich hab meine große Klappe, jetzt werd ich nervös. Chris, es war mir eine Freude. Sehr schön, dass du da warst. Bleib gsund. Ah, jetzt fühl ich mich wieder wohler. Ja, und die Katzen wollen auch spielen, das ist meistens so, aber es macht ungemein Lärm und sie machen meistens was kaputt dabei. Da war noch einer zu viel. Das ist unglaublich. Nein, aber es kann heute noch ein paar Mal klingeln. Ich erwarte noch mindestens drei Pakete. Die müssen spätestens morgen da sein, sonst funktioniert der Restumbau nicht. Ich glaub, ihr wart noch nie so gegen mich wie jetzt gerade. Zu einfach. Nein! Und dann geht so was rein. Das ist unglaublich. Ah. Jesus. Wie kann so was reingehen? Das ist unglaublich. Aber das ist dann zumindest jetzt der Treffer, den wir gebraucht haben, auf alle Fälle. Ich weiß gar nicht, hat der schon eins gemacht? Hallo, mein Schatz. Schöne Grüße von unserem Sohn und seiner Frau. Nee, war kein Abseits. Alles gut. Ich komm extra aus der Kamera. Ja, geht schon den ganzen Tag so. Da kannst du sitzen. Gerade eben waren Dave und Tammy da. Wie geht's dir? Gut, am 17. ist Termin. Okay. Am 17. ist Termin, da wird dann Per Kaiserschnitt die Geburt eingeleitet. Bis dahin krieg ich die Wiege nicht fertig. Kann ich mal pauschal vergessen. Außer du hilfst mir endlich. Nu. Es war ganz witzig, der Dave und ich sind vorher eine rauchen, aber der Stream lief ja. Dann hab ich Tammy einfach dahergesetzt und gesagt: „Da, red mit ihnen.“ Ich hab danach erfahren, sie redet nicht viel. Was ganz Neues. Wir brauchen trotzdem noch was. Nein, das war nichts. Na? Bitte? Das ging an den Chat, Schatzi. Ich red auch mit dir. Wir brauchen trotzdem noch Geschenk. Ja. Die Chlor hat übrigens gestern eins bekommen. Eine Elsa-Puppe. Wer hat eins bekommen? Die Chlor. Die zukünftige Chlor hat eine Elsa-Puppe geschenkt bekommen. Da kann sie wahnsinnig viel anfangen mit. Ja, das ist halt eine Knuddelpuppe, die im Bett liegt. Und nein, Tilo, das wird nix mehr. Ich glaube, ich hab mich gut aus der Affäre gezogen jetzt. Es tut mir jetzt grad sehr leid, aber hat net so sein sollen. Okay, ich bin ganz froh, dass es so ist. Ach, der ist ein Linker. Das wusste ich nicht. Nein, da war nix. Vor allem nicht sechsmal. Das könnte abseits gewesen sein. Nein, war es auch nicht. Einmal Löwe, immer Löwe. 57, 58, 59, 60. Ja, so geht's im Chor. 57, 58, 59, 60. München ist blau. Und langes Eck. Ich weiß schon. Ich weiß schon, war abseits. Ich glaub, die haben keine Lust mehr mitzuspielen. Kaum ist meine Frau da, läuft's wieder. So muss das. Ah! Nein, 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 nein. Du musst nicht von meinen Spielen träumen. Das wär schrecklich. So, jetzt kommt dann gleich der Hangman. Lucas Vazquez. Oh. Das wär definitiv abseits gewesen. Meine Güte, was war das? Ja, ich geb's zu, ich hab die Schiris bezahlt, damit ich die 100 Euro nicht zahlen muss. Hab ich den Schiris 200 gegeben. 200 Coinzonis hab ich eana abgedruckt. So, drumrum kemmer. Jetzt müsste dann bald der Hangman da sein. Ja. Irgendwann machen wir das. Irgendwann hau auch ich irgendwas raus. So, wieder eine Aufgabe erfüllt. Nein, Tilo, war es nicht. Ach, schön. Oh, drei Aufgaben erfüllt. Da, guck an. Was war denn das? Ah, hier. Auch noch irgendwas. Gewinne acht Spiele, absolviere 10. Na, das ist doch okay. Die gibt's irgendwann mal. Die gibt's irgendwann mal, wenn ich nimmer arbeiten muss, weil ich doch mit dem Schmarrn mei Geld verdien. Aber nachdem das nie passieren wird. Oh, echt? Hat er geschrieben? Ach so. Hab ich das verpasst? Dann fragen wir halt noch mal. Un dern nochmal Beutel posten. Wie war jetzt das? Nee, runter und dann hier. Das nochmal und ach so, nee, die hat sich ja geändert, gell? Wir haben ja jetzt neue. So. Das nochmal und dann hier. So. Diesmal ist der MDT nämlich nicht mehr drin. Jemand Zeit hat, Komma, bin noch im Stream. So. Ach, das ist dein Kollege. Ah. Ach so. Ja, er hat gemoant um 3. Wenn er natürlich jetzt, wenn's ihm nicht gut geht, dann soll er's bleiben lassen. Ist nicht so wild. Also für mich sowieso nicht, weil ich gegen seinen Vorgänger noch gespielt hab. Da ist bloß nichts eingetragen worden. Es wär natürlich jetzt nicht so. Also pauschal mal gute Besserung, Hangman. Das wünscht man ja keinem, uns allen soll's immer gut gehen. Eigentlich. Ich kenne nicht viele, denen ich es gönne, dass es ihnen mal nicht gut geht. Es soll's auch geben, aber Karma und sowas. Yay, super. Ich mach mich wieder groß, wir können wieder ein bisschen ratschen. Und du arbeitest immer noch, Joe? Da haben wir doch einen nächsten Gegner. Ich lad gleich ein. So. Müssen wir das Spiel wieder starten. Vielen lieben Dank. Ich wünsch dir noch einen schönen Tag. Ich wünsch dir ein schönes Wochenende. 18 Uhr sowas. Dann ist Schluss. Wenn sich zwischendrin dann keiner mehr meldet, dann werde ich auch nicht mehr weiterspielen. Bin ja am morgigen Tage noch mal da. Muss den neuen Aufbau testen. Da werden wir dann noch mal schauen. Und Sonntagabend dann zum Super Bowl, wobei wir da kein Bild und keinen Ton übertragen, also nicht vom Spiel an sich, sondern eher. Ah ja, super, jetzt hängt sich bei mir hier das Internet auch noch auf. Läuft supi. Finde ich ganz toll. Naja. Also ich bin auch am Wochenende diesmal da. So, jetzt müssen wir den Mark suchen. Dann können wir hier nämlich wieder umschalten. So, so. Das freut mich. Da, nein, das ist der falsche. Der Mark, AS Mark Jonas, AS Mark Jonas, genau. Einladung kommt. So. Und dann warten wir kurz. Und ich hoffe, dass sich der Stream auch wieder fängt. So. Dann jetzt noch ein Stressküppchen. Ja, was ist jetzt da? Ne, scheint irgendwie. Also es scheint schon zu gehen, aber auch nicht. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Ist raus. Zwinker-Smiley. So, wer ist denn jetzt das? Jetzt hatten wir, welche Mannschaft ist das hier? AS, oh Gott. Die erkenne ich gar nicht. Die erkenne ich gar nicht. Ich und spanische Liga hier, genau hier. Nein, Celta Vigo ist Cádiz. Cádiz ist es. Lass mal so ganz kurz noch mal reinschauen, weil irgendwo habe ich doch, die hinterste ist es. Die hinterste war es. So. So. Gut, dann GG, mein Freund. Ich wünsche dir ein schönes Spiel. Jetzt stimmt's hier wieder. Ja, jetzt stimmt's wieder. Zweites Ligaspiel am heutigen Tag. Gib ihm. Nicht schön, nicht schön, nicht schön. Aber nehmen wir mit. Nicht schön, nehmen. Ja, ist Liga. Da, AS Marc Jonas. Unlucky. Unlucky. Oh. Was ist jetzt los hier? Schande. Oblak. Okay, der geht auch nicht mit dem weg. Jorge Aldea. Repetimos. Jorge Aldea. Acérquese al control de seguridad. Oi, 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 oi. Zu dumm gespielt. Das war auch nicht der Plan. Oh, der ist aber ganz schön schnell. Ach, Leute. Schade. Schade, schade. Jetzt, da hat das gepasst. Oh Mann, der hat ja fast nach Fußball ausgeschaut. So darf er's machen. So find ich's gut. Böses Foul, böse, böse. Boah, ist der langsam. Oblak. Nein! Was für eine geile Eckenart. Hab ich noch nicht gesehen. Oh Mann. Drüber, komm. Oh, das war jetzt, ich weiß es nicht, was war das? Scheiße. Ah, er spielt wahnsinnig defensiv. Und halt auch gut. Ja. Ah, Hangman hat sich gemeldet, er könnte doch in einer Stunde. Das ist doch schön. Dann machen wir heute auf alle Fälle drei. So. Ja, weiß ich auch nicht. Hat er grad geschrieben. Nein, nicht zu dem. Warum nicht versuchen, gell? Könnte ja sein. Oi, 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 böses Foul. Ah. Ja, in der Theorie ist es ein Ligaspiel. Na, und wieder hab ich's verpennt, dass er die kurze Ecke aufmacht. Nee, wir werden's als Ligaspiel laufen lassen, weil das wird sonst nie eingetragen. Wäre auch das zu viel des Guten gewesen. Er macht das da hinten einfach echt gut. Und vor allem viel schneller wie ich. Ich brauche immer ewig, bis ich mir den Ball zurückeroberte. Oh nein, was für ein schlechtes Ding. Nee, bei mir ist gar nichts los. Bei mir ist gar nichts los. Die anderen sind bloß meistens besser wie ich. Aber wem erzähle ich das? Ich komm nicht durch. Ja, da wollte ich mal wieder nicht hinspielen. Nein! Und der anner vorn steht da und schaut blöd zu. Ja, er hat's gesehen. Schade. Schade, schade. Ja, nee, es ist okay. Es fällt nicht so hoch aus wie vorhin. Es wäre auch höher nicht verdient, denke ich. Ich glaub, dass es enger sogar verdient gewesen wäre, aber das ist trotzdem okay. Schade. Hätte besser laufen können. Ich weiß immer noch nicht, wie der Danny auf die Idee kam, dass ich womöglich in die Europa League einziehe. Da sehe ich mich immer noch nicht. Aber okay. Hätte ja sein können. Ja, ist okay, kann ich mit leben. Einmal so. Und einmal diesmal gleich richtig. So. Dann groß machen. Und anhängen. So. Ja. Zweimal 1:0 in Führung gegangen, zweimal zu 1 verloren. Das ist schon nicht so schön. Gebe ich zu. Wäre schon ganz nett, wenn dann zwischendrin auch mal wieder ein Sieg fallen würde. Fänd ich nicht schade. Wir hupfen derweil wieder da rein. Entspannungskippchen. Hab ich noch, ja. Ja. Jetzt haben wir 15 Uhr. Holländer 89, das wird doch nicht. Nee, wer soll denn das sein? Ah, da hab ich noch was. Ach so, das Wappen. Bestätigen. Kann ich das gleich aktivieren? Nein, kann ich nicht. Das werden wir jetzt als Nächstes machen. Und zwar müssen wir mit dem Benfica-Wappen eine Rivals-Partie spielen. Und ein Benfica-Spieler in der Startelf. Okay. Das ist gut möglich, mein Sohn, dass das nichts wird, aber das ist mir wurscht, ob das was wird oder nicht. Dann probier ich's halt nochmal. Wobei, da könnten wir einen Benfica-Spieler in die Startelf packen. Der kann weg. Der spielt eh nicht. Liga NOS. Benfica. Ein Spanier ist es. Schauen wir mal, ob wir das irgendwie hinkriegen. Dass wir den da hinstellen. Und dann stellen wir den gleich da vorne hin. Ja, ich glaub, das spielen wir so. Ich glaub, das spielen wir so. Aber wir könnten Da Fight. Pass auf. Nur für dich, mein Sohn. Aber ich hab doch da bestimmt noch was anderes, oder? So ein Olmo oder so wär doch ganz toll. Den hammer. Den hammer, den nemmer mit. Dafür lass mer em da. So find ich's gut. So machen wir das. Ja. Silberbart inzwischen. Silberbart, weil leicht grau, mein Schatz. Mein Schatz. Ja, und was haben wir jetzt vergessen? Wir haben vergessen, das passende Ding einzustellen. Dann brauche ich das Spiel auch nicht. Ah, ich hab das Logo nicht eingestellt. Ja, warte. So. Wir müssen das blöde Wappen ändern. Ja, immerhin. Is mal wieder was losgeworden. Schöne Grüße übrigens von Mutti. Jetzt hab ich's wieder verkackt, oder? Nee, muss ich nicht. Muss ich das Trikot auch tragen? Nee, ich glaub, muss ich nicht. Und vielen Dank für vier Zuschauer und inzwischen schon drei Likes. Schau mer, ob's passt. Richte ich hier aus. Sehr schön. We make a goal. But with the wrong one. Das war der Richtige. Das nächste Ligaspiel ist gegen Hangman. Es sei denn, es rührt sich jetzt dann gleich noch einer. Dann so. Das schaut nach gutem Spielen aus. Oh, jetzt geht er. Okay. Ist auch okay. Nehm ich so hin. Nehm ich so hin. Wenn er's nicht haben will. So, bloß zurück und nochmal rein, dann. Ole, ole. Super, Oida. Ole, ole, ole. So, wieder ein Ziel erfüllt. Und zwar haben wir das erfüllt. Das nächste wären dann Squad Battles, Profi, Flanke. Oh je. Wer will denn das? Wer will denn das? Und da fehlt noch das eine Tor, dann machen wir das jetzt noch. Spieler raus, dann kann ich den Verteidiger wieder raustun und den anderen auch. Und tschüss. Und tschüss. So. Jupp, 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 jupp. So mögen wir das. Und wir müssen das Benfica zeigen, Victor. Dann wieder. Das vergiss ich bestimmt wieder. Joel, hast du schon gegen Schorsch gespielt? Oh no. Oh, grad noch hingekommen. Nee, is er nicht. Gegen Valencia hab ich grad erst, das is der Daniel. Der Schorsch is, das war mein allererstes Spiel, da hab ich gewunne. Da ist das Tor, was wir gebraucht haben. Der Schorsch ist, sag ich dir gleich, Huskea oder so ähnlich. Weil der hat grad gefragt, ob irgendjemand Lust hat. Das schaut aus, als könnt ich FIFA spielen grad. Das ist total verwirrend. Ja, hab's bloß gerade gesehen, es passt schon. Musst dich nicht entschuldigen dafür, dass du arbeiten musst. Sehr schön, noch ein Sieg. Arbeit geht immer vor. Also fast immer. So. Was müssen wir da noch machen? Ah ja, das können wir dann aa noch. Das werden wir jetzt als nächstes dra. Kopfball gemacht. So, und zwar gewinne eine Rivals-Partie mit zwei Engländern, zwei Spaniern und zwei Deutschen. Flanke mit einem Spanier. Okay. Das heißt, dich können wir wieder auf den Transfermarkt stellen. So. Wir brauchen zwei Spanier. Hier einen und dann nehmen wir da einen dabei. Und zwar den Oyarzabal. Zwei Engländer noch. Und zwei Deutsche. Zwei Engländer und zwei Deutsche. Habe ich irgendwas? Spiele ich denn da sonst? So. Wir spielen jetzt hier einen Deutschen. Und dann haben wir im Tor einen Deutschen. Jetzt brauchen wir noch zwei Engländer. Maddison. Nee, da will ich eigentlich schon den Boateng lassen. Echt jetzt? Muss ich den da jetzt spielen? Das will ich eigentlich nicht. Aber ich hab da eine Idee. Da ist ein weiterer Engländer. So machen wir das. Und dann könnten wir eigentlich das so lassen, wie es sonst auch ist. Ja, können wir so lassen, wie es sonst auch ist. Wieder auf 10. Was kostet denn so ein Ballack? Transfermarktsuche, wir brauchen eine Icon aus Deutschland. Mittelfeld. LM, nee. Da ist eigentlich die Ikone völlig egal, aus welchem Land die ist. Und zwar für, sagen wir, unter Soll doch nur ein Ausleih-Icon sein. Ein Ausleih-Icon. Mach den 147k. Das is halt gar nix. Raúl! Señor Raúl. Ach, ich waß net. Ich waß net. Lampard. Shevchenko da hinten zu spielen, ist eine Unverschämtheit, Leute. Eine absolute Unverschämtheit. Wir probieren den jetzt. Da hab ich jetzt Lust drauf. 265. Da hab ich jetzt Lust drauf, wir probieren den jetzt. Dann geh ich nochmal schnell pinkeln und dann machen wir weiter. Oh! Hab ich links. Ich muss halt die Flanke von links spielen. Aber Christi, schee, dass du da bist. Ich bin kurz pinkeln, ich komm gleich wieder. Ah, da bin ich wieder. Puh. Ach so. Irgendwann wär jetzt sogar dann bereit. Is wurscht, wir spielen das jetzt trotzdem so. Spanier, wenn dann noch für den rechten Flügel. Ja. Und dann müssten wir schauen. Aber da glaub ich, ja. Da kommt nix Gscheits bei raus. Nee, nee, das lassen wir. So. Ja, grundsätzlich. Grundsätzlich ja. Aber nachdem bei mir die Flanken weder von links noch von rechts kommen, ist das eigentlich relativ wurscht. Oh. Hab ich das so oder so? So, glaub ich, hab ich's. Ich glaub, ich hab's so. Nee, hab ich nicht. Wie hab ich's denn? Hab ich doch 04 dazu geschrieben? Ah, mit 04 wär's richtig gewesen. Splittbande. Ah, der wuselt schon. Und nachdem der blöde Spanier eh nicht die Linie runterlaufen kann, weil ich die ganze Zeit aufgehalten werde. Stark gemacht von ihm. Oh, wieder. Nein, was für ein schlechter Pass. Grüß di, Pascha. Schee, dass du da bist. Oh Mann, die kommen ja wirklich an, die Flanken. Wenn ich jetzt noch einen gescheiten Stürmer vorne hätte. Zur Halbzeit geht er raus, der Hanswurscht, den ma gezogen haben. Aber mir ziehen ja sowieso nicht. Nein! Oh, nein! Oh. Könnt ihr das überhaupt alles lesen, was ich da neigeschrieben hab? Weil ich natürlich alles im Dialekt hab schreiben müssen. Das ist nicht wahr. Kruzifix, Halleluja. Kruzzinesen. Du fliegst jetzt vom Platz, weil du mir so auf die Eier gehst. Jetzt hab ich natürlich so en kleiner Typen da drin, gell? Hab ich da nix Größeres? Ah, doch, da hab ich was. Wir probieren das jetzt einfach so. Ich hab gehört, dass der bei Kopfbällen gar nicht so schlecht sein soll. Oh Mann. Oh, das wär bitter gewesen. Das wär wieder so ein typisches FIFA-Tor gewesen. Handspiel, aber das gibt's ja nicht. Nein, nicht zu eam, der andere steht en Meter neber dir. Oi, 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 oi. Ah ja, wunderbar. Dann hat sich's eh erledigt. So, dann sind wir jetzt bereit für das Spiel gegen Hangman. Aber der spielt, glaub ich, grad. Ja, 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 ja. So. Hangman, haben wir da Auswärts- oder Heimspiel? Auswärtsspiel haben wir da. Nee, das kann ich so nicht löschen. So. Und dann warten wir jetzt kurz drauf, dass Zeit vergeht. Wie geht's euch so? Vielen Dank für drei Zuschauer und vier Likes. Schön, dass wir Zeit haben. Dann holen wir uns noch schnell einen Energiedrink. So. Vielen Dank für vier Likes und vier Zuschauer. Scheiß Raucherei. So ist das. Tüdelü. Was mir noch fehlt, ist das. Merci, David, für dein Abo. Weiß ich nicht, wie ich das hinkriege. Mal gucken. Kann man ein bisschen umeinander klicken, gell? Bonn. Nee, nee, bin. Bin fertig, Komma, warte auf Einladung. Komma. Hat keine Eile. Wir haben keine Eile. Mir san aa so zufrieden. So. So vergeht die Zeit. La, la, la. La, la, li, la, la, la. La, la, la. Testen, testen, testen. Da war doch noch irgendwie so einer, oder? War nicht. Ach ja. Vul zu lang schon wieder. Vul zu lang. Hier findest du aktuelle News und Promotions. Na toll. Aber mir kannten derweil da die Dinger noch umstellen. Dass das Trikot wieder verschwindt und dass mir wieder das richtige Wappen dort haben. Ein Holländer 89. Ein 85er Left Back und irgendjemand, der sehr schnell ist. Bin amal sehr gspannt, was des heit werd. Wirklich sehr gspannt, was des werd. Ja, ja, ich weiß schon, dass ich des war. Da können wir jetzt wieder das richtige Wappen hernehmen. Da können wir wieder das richtige Trikot hernehmen. Und bei den Fans, glaub ich, Zuschauer, da müssen wir jetzt die Choreo nehmen, gell? Wo ist die Choreo? Wo ist die Choreo? Da ist die Choreo. So. Da, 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 da. Mal einen Schwank aus der Jugend erzählen, die ist schon lange her. So, so, so. So, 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 so. Ja, Mausi. Ja, die ist da. Du bist auch immer beim Herrle. Jetzt kommst du zum Herrle, gell, weil das Herrle dich anglangt hat. Ja, komm her. Jetzt haben wir grad Zeit, wir zwei Hübschen. Jetzt haben wir grad ein bissel Zeit. Irgendwann machen wir mal einen Livestream. Heute kuschel ich nur mit meinen Katzen. Dann kommt's wahrscheinlich gar nicht. Gell? Ja, Maus. Herrle ist da. Meck, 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 meck. Ist ja gut. Ist ja gut. Ja, tut Herrle Bussi, das ist lieb. Ja. So ist es, gell, wenn wir warten, dass die Zeit vergeht. Oh, Spiel ist da. Siehst du, jetzt tut's Harry gleich weiterspielen. Jetzt tut's Harry gleich weiterspielen. So, wer hat dann gespielt? Autsch. Autsch. 17 zu 0. Bin ich froh, dass ich gegen Schorsch schon gespielt hab. Bin ich froh, dass ich gegen Schorsch schon gespielt hab. Jesus Maria. So. Haben wir eine gekriegt? Noch net, ne? Ja, Mausi, ich weiß. Du liegst so gern auf dem Herli. Du liegst so gern auf dem Herli. Immer noch nicht. Ja, du tust schlafen. Dein Leben hätt ich gern, Katze. Ganz Tag nix Besseres zum dun wie scheißen, fressen, kotzen, schlafen. Ich wär so gern e Katz. Ja. Gleich nochmal nachgucken. Nix. Autsch, autsch, autsch. Ei, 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 ei. Autsch, autsch, autsch. Autsch, autsch, autsch. So. Hossa die Waldfee, echt. Jetzt ist sie da, die Einladung. Dann können wir wieder zurückschalten. So, dann mal los. Uff gegen den Hangman. Wie du möchtest. Okay. Ja, Maus. Herli ist da. Herli ist da. Magst du ein bisschen ins Mikrofon maunzen? Magst du ein bisschen ins Mikrofon? Meck, meck. Du sollst mir nicht in die Nüsse treten. Dann mal los. Auf ein Neues. Ja, meck, meck. Miau. Miau, miau, miau. Estamos en el Estadio de la Cerámica, donde todo tiene un tinte amarillo. Hoy el Atlético viene a dar la talla ante la adversidad como hace siempre. Y ahora manos arriba, porque sale el Villarreal. Mach's dir nicht zu einfach. Alter, mach's dir nicht zu einfach. Ui, ui, ui. Stark gehalten, Oblak, stark gehalten. Unterschätz hier nichts. Mein Gott, spiel ihm halt nicht immer den Ball vor die Füße. Und verlass dich nicht drauf, dass er Fehler macht. Du spielst zu kompliziert und dann doch wieder viel zu einfach. Oh, danke, dass du den noch gespielt hast. Hey. Stark gemacht. Warum? Warum machst du das? Ich öle. Warum öle ich denn schon wieder? Komm, Carrasco, lauf. Wenn du was bist, dann schnell. Dachte ich mal. Aber irgendwie bist du heute nicht wirklich schnell. Ui, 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 ui. Den hab doch nicht ich raus. Meine Güte. Ölig, ölig. Ja, ölig. Mau, ölig. Ja. Ich glaub, du bist im Stream zu hören, Maus. Ja, wenn du so schreist, bist bestimmt im Stream zu hören. So. Maus, fällst fast runter, gell? Probieren wir es nochmal so. Da war er. Da war er. Oblak. Nicht zu eam, der liegt doch am Boden. Er rennt sich auch in sich selber rein, finde ich auch sehr stark. So wie es aussieht, gehe ich heute doch noch mit einem Ligasieg nach Hause. Oh, ganz fieses Ding. Ganz fieses Ding. Oblak. Schön gespielt. Oh, lauf. Schönes Tackling. Oh, warum legst du den Ball wieder dahin? Der hält echt stark, der Torwart. Marca el Atlético de Madrid con el 10, Correa. Ja. Vielen lieben Dank, mein Freund. Es war mir eine Ehre. GG. So, davon einen Screen. Und davon einen Screen. So. Dann können wir hier schnell wieder umschalten. Dann können wir das posten. Quatsch. Da wollte ich überhaupt nicht hin. War ich schon wieder viel zu langsam. Ja, war ich. Sehr schön. Gut. Sehr schön. Genau. So. Dann haben wir das noch geholt. Das haben wir schon gespielt. Sancho fehlt noch. Kann ich gar nicht aussprechen, fehlt noch. Mark haben wir. Dardania haben wir. April 2000, und Salsa fehlt auch noch. Ui, ui, ui. Salsa fehlt auch noch. Oh, Salsa hat aber irgendwas geschrieben, wann er spielen kann. Was hatte der denn geschrieben? Das wird auch wieder ein ganz böses Erwachen. Ups, das wollten wir ja gar nicht eigentlich. Ist ja wurscht. Eigentlich, ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Salsa, Salsa, hier. Ja, Freitag ab 21 Uhr. Hey, das ist spät. Heidenei, das ist spät. So. So, so, so. Dann probieren wir das jetzt noch mal mit der Flanke. Und wir haben was verkauft. Sehr schön. Auch nicht mehr so viel da. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Ein Tor nach einer Flanke eines Spaniers. Ja. Ja. Was haben denn wir noch für Spanier allgemein im Verein? Oder gibt's da überhaupt was für die Position? Ja, wir haben nämlich nix Gescheites. Portu. Portu? Portu. Oh, da wollen wir aber gar nicht wissen, was der kostet wahrscheinlich. Wollen wir das wirklich wissen? Nee, wollen wir nicht, ne? Oi, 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 oi. können ihn ja wieder verkaufen. Wir könnten ihn ja wieder verkaufen. So. Jetzt habe ich aber keinen zweiten Engländer mehr. Jetzt habe ich keinen zweiten Engländer mehr. Also wieder retour. So, dann machen wir hier den Engländer hin, was übrigens auch wieder ein Spanier ist. Hier machen wir Kanté hin. Ach Gottchen. Was haben wir da noch für die? Ah. So. Was spielen denn wir La Liga? Da hinten. Kappa. Haben wir da auch noch irgendwas Nettes, was wir uns für den Schmarrn jetzt schnell kaufen? Oh jemine. Den hab ich mir letztens schon überlegt, ja? Nein. Da wollten wir schon hin. Ich komm da nicht dahinter. Du hättest jetzt eine 10. Ei, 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 ei. Wir spielen das jetzt so. Egal. Flankentor mit Spanier. Boah. Feuert der da ein Ding ab, spinnst du? Spinnst du, hat der da einen rausgesemmelt. So, dann erstmal so und nein, der darf bleiben. Und hier Tavernier. Schade. Ich glaub, jetzt geht er. Jetzt mag er nimmer. Ja. Danke dir. So. Mal kurz was schauen, ob ich das währenddessen bearbeite. Das kann ich währenddessen bearbeiten. Und Saisonpass spielen. Speichern. Klein machen. Da wieder hinklicken. So, so, so. Das finden wir doch eigentlich ganz gut. Na ja, so weit. So weit zumindest. Zurück in den Verein. Zurück in den Verein. Zurück auf die Transferliste. Braucht man nicht mehr. Dann kann da nämlich wieder, halt, der ist noch heraußen. Können wir das wieder zurückstellen hier. Who wants something from me? T-Online, ja, genau. Kommen. Socrates. Du darfst auch wieder weg. Musste ich noch mal kurz reintun. Kommt das hin ungefähr? Oh ja. Ich glaub, da steh ich gar nicht so schlecht da. Du? Du kannst auch wieder gehen, hast ein langes Gastgeberchen gehabt hier. Und da kann der wieder hin. So. Schaut doch gut aus. Das schaut doch aus, als wär die Mannschaft wieder hergestellt. Ja, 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 ja. So. Hab ich doch. Oh nein, hab ich nicht. Oh nein, hab ich nicht. Ich dachte, das hätte ich. Ich dachte, das hätte ich. Ja, so 'n Kackscheiß. Ja, nutzt nix so. Oh Mann. Ich dachte, das hätte ich. Sascha, du musst kurz da bleiben. Du bleibst auch noch mal da. Ach, Scheibenkleister. Kann ich den gleich hinstellen, ohne dass wir groß Verlust haben? Ja, weiß nicht. Den mal einwechseln. Ach, verdammte Axt. Wer hat denn dann die Flanke gegeben? Grad eben. Wer war denn das dann? Wer war denn das dann? Manchmal verwirrt mich das. Das ist aber ein beste Team. Wir spielen gegen beste Team. Wir spielen gegen beste Team. Nö, da hätt ich gern den anderen Flügel. Hier, den da. Ja, Joel, hab ich. Ich weiß nicht mehr, wie gespielt. 5-1 oder so. Oh Gott, ich lern's nie, dass der das nicht kann. Ach, geh, den hab nie ich raus. Niemals nicht. Ach komm, was ist denn das für ein Arschlochtor? Das war ein Arschlochtor. Jetzt komm raus, du bist umzingelt. Wir haben, jetzt kann ich nachschauen, ich hab 5:0 gewonnen. Oh Mann. Oi, oi, oi. Ach, komm. Trauerspiel. Alter, halt deinen Fuß dagegen. Ach, schade, ich hätte gern nachgeschaut, ob das jetzt als die Vorlage gezählt hätte. Wahrscheinlich aber eher nicht. Ich weiß gar nicht, muss ich das Spiel eigentlich gewinnen? Willst du jetzt eine halbe Stunde hinten rumkicken? Renn da am Ball vorbei. Kriegst doch einen Vogel. Natürlich hat's nicht gezählt. Natürlich hat es nicht gezählt. Den nehmen wir mit. Schade. Na, was macht er denn? Ach ja. Es wird schon wieder ganz schön duster. Ich muss es Licht anschalten. Warum spui mer den o? Warum spui mer den o? Ich versteh's net, ich versteh's net. Egal, dann spielen wir's halt nochmal. Ärgerlich, ärgerlich, ärgerlich. Tja. So. Ich mach jetzt eine Essenspause, weil ich nämlich tierisch Hunger hab. Und deswegen, vielleicht tu ich später nochmal en Stream starten, weiß ich noch net safe, mal schauen. Aber zumindest werd ich jetzt was zum Essen machen und dann schauen wir mal. Genau, so machen wir das jetzt. Das heißt, sollt ich heit nimmer kommen, Schatzi, tust du mir en Gefallen, machst das Licht an? Ich sieh mich gar net. Ah, jetzt sieh ich mich. Sollt ich heit nimmer kommen, dann wünsch ich euch zumindest schon mal en schöner Freitagabend und mir, bleibt's gesund, genießt euer Leben, habt's bloß eins. Sollt ich nochmal kommen, bis später.